Herr Präsident, die Damen und die Herren, der Bauern an der Winzer geht es nicht gut. Sie sind schlecht drin. Die Situation am Sektor ist nicht rosig, da kommt es leider zum Teil dramatisch. Es ist so schlimm, dass immer mehr von ihnen ihre Prä nicht mehr können zurückbezahlen an den nächsten Stunden. Und mit allen Konsequenzen, die das mittelfristig mit sich bringt. Der Sektor ist auch dementsprechend fragilisiert. Bauern sind im ganz großen Druck ausgesetzt. Sie sind dem finanziellen Druck von der Weltmärkte ausgesetzt, dem Preisdruck von der globalen Märkte, mit dem tragischen Preisverfall von Milch und auch von Fleisch. Sie sind dem sozialen und gesellschaftlichen Druck ausgesetzt, von steigender Marginalisierung, und in der Zeit von quasi Industrialisierung, von der Ignoranz, von allem, was schaffen mit den Händen ist. Also sie sind dem Konsument seinen Erwartungen ausgesetzt, von hochqualitative Lebensmitteln für ihren Spottpreis an die Konzerne mit ihrem Preisdruck ausgeliefert. Es ist also gut nicht Happy Days, tout va pour le mieux dans le meilleur des mondes, wie die Regierung deklarieren will. Märkte sind zugegangen. A China, wo man konsumiert wird, mit dem Russland-Embargo. Neuseeland drückt nächst mit großen Quantitäten Milch auf den Markt zu einem billigen Preis, bei dem der europäische Bauer mit den Wetterkonditionen von Hai nicht mithalten kann. Es ist auch illusorisch zu meinen, dass die Milchproduktion zu Lützeburg mit den Weltmarktpreisen mithalten könnte. Ich komme darauf zurück. Das ist aber fundamental wichtig, am Land selber in Nahrungsmittelproduktion zu haben. Es darf nicht sein, dass das Land in Kenia total abhängig vom Ausland Gift gehen für sein Grundnahrungsmittel. Wir müssen unbedingt in eigene Produktion zu Lützeburg behalten und es nicht an den total Abhängigkeit vom Ausland beginnen. Und dafür muss Politik die Landwirtschaft unterstützen. Dafür braucht Landwirtschaft weiter helfen und noch weiter bei helfen. Sowohl am Bio- wie am konventionellen Anbau muss die Politik hier Unterstützung geben. Für die CSV ist es klar, dass wir beide brauchen. Die Landwirtschaft kann nicht mit der aus Argentinien vergleichen gehen. Das ist nicht just unfair, aber auch noch falsch. Da gibt es keine Gemeinsamkeiten und da soll noch kein argentinisches Fleisch kaufen übrigens. Falsch Vergleiche an Amalgame sie fehl an der Platz. Die europäische Landwirtschaft produziert nicht wie in Argentinien oder andere südamerikanische Länder, auch nicht wie in Amerika. Hier am Land ist die Landwirtschaft nachhaltig, die biologisch an die konventionell. Dafür muss die Landwirtschaft weiter unterstützt gehen, so gut die biologisch wie die konventionell, für das sie eben nicht unter den Druck könnt für Produktionen wie an denen Länder oder so von denen geschleckt wird. Ohne Unterstützung geht es durch eine Inne. Wir müssen Bauern unterstützen, weil wir zu Lützeburg wie in Europa in eine andere Produktion wollen, wie auf so Kontinenten. Mit Agrar-Umweltmaßnahmen, Greening, guter landwirtschaftlicher Praxis, fruchtvolles, bodenschonende und Anti-Erosionsbearbeitung von den Stecken, leihen wir nicht nur meilenweit weg, mit komplett und den Antipoden von den intensiven Produktionsmethoden, wie sie auf so Plätzen möglich sind. Heute kein OGM gesagt, und da geht mir ist immer gewährt, nach allen Regierungen. Der wird beim TTIP nicht in die falsche Richtung gehen. Die Regierung muss gut aufpassen, dass die hohen europäischen Standards im Bereich von der sozialen und natürlichen Nachhaltigkeit respektiert bleiben und nicht in die Räder kommen. Oder sie muss sich führen. Wir dürfen die Landwirtschaft nicht ausverkaufen. Hier am Land will die Landwirtschaft natürlich nicht ausbluten, aber sie weiß, dass es hier wichtig ist, mit der Premiere ist. Und das soll und muss auch so sein. Und dafür sollte man die Landwirtschaft nicht verdeifeln, mit die hiesige Produktion unterstützen. Dafür freut CSV sich an der Chamberskommission am Detail den Vertrieb von der Nahrungsmittelproduktion, besonders an die kollektive Strukturen zu kümmern, an Zusammenarbeit mit den betroffenen Akteuren, für das die Chamber die Analyse und Konklusionen mit eventuellen Verbesserungsvorschlägen machen kann. CSV will auch Propositionen zur Lebensmittelverschwendung, dem Gaspillage alimentär machen, erfreut Heimat in Orientierungsdebatte zu dieser Problematik un. Herr Präsident, man schläft. Merci. Man schläft. Das war vielleicht schon ganz lange am Gangen, dass mit der WW für den Trittbrettfahrer heute von der Echte war. Das nicht vermutlich, nee, das leider paternötisch für die einheimischen Produkte an ihren Aufsatz zu unterstützen.
Promotionsanstrengungen gehören haut das erste zu. Haut, wo der Konsument mit einer Vielfalt von Produkten konfrontiert ist, und so hat er gleichzeitig auch erwähnt. Sensibilisierungskampagnen müssen auch über die Wie gemacht gehen. Auch am Weinbau sind diese kein Happy Days. Die ausländische Konkurrenz ist der muss so groß, dass Maßnahmen nötig sind. Es wäre dafür nicht der Moment, für die Promotionsfonds zu streichen. Aber wenn ihr gesagt, wie viel Cluster diese Regierung auf B sitzt, wie das in Luxemburg vorgegründet wird, von den letzten ist ja der Luxemburg for Tourism, wo die Regierung zu Recht hofrig ist, für viel Fonds dran zu gehen. Aber da werdet ihr auch möglich sein, den Promotionsfonds am Weinbau nicht zu dotieren. Da geht dann aber mal auf das Resultat von einer Etude gewährt, die noch langer Zeit noch immer nicht da ist. Hoffentlich steht dann all etwas Neues dran. Muss sich schon fragen, ob es richtig wäre für an dieser Materie, ob ein nicht spezialisierter Konsultant aus dem Big-Bereich zu setzen Platz mehr fachspezifisch vorzugehen. Die Damen und Herren, es sind gar keine Happy Days am Land. Gerade als Tertiärgesellschaft am postindustriellen Zeitalter dürfen wir zu Lützeburg den primären Sektor nicht fallen lassen. Weil wenn wir kein Lebensmittel mehr Produktion mehr hier am Land tun, sind wir ganz schlecht drin. CSV bedauert hier, dass die allermeisten von ihren Amendements für das Agrargesetz nicht geholgen waren von der Majorität. Wir sind überzeugt, dass sie zu einer Verbesserung vom zukünftigen Gesetz geführt hätten. CSV fordert, dass, wenn das Agrargesetz endlich gestimmt kann gehen, dass es dann direkt umgesetzt wird. Das bedeutet, dass die Ausführungsbestimmungen zeitgleich mit der Stimme vom Gesetz durchsehen müssen. Ich erinnere den Herrn Minister daran, dass er uns versprochen hat, wir geben Reglementer kriegen, was CSV begrüßt. Da geht es so, wenn ich glift, weil gezeigt, nicht so kann die Chambre die Wirkung vom Gesetz erschätzen. Ernst ist das nicht möglich. Dabei ist schon das erste von der Aufführung vom Gesetz schwierig. Für die Bauern, für die Verwaltungen, bis sich alles angependelt hat oder herausgefunden wird, wann eventuell etwas nicht aber klappt. Mein froh, als den Herr Minister berät, an so viel Gesetz anzupassen. An andere Länder die schließlich Halbzeitbewertungen gemacht, mit der das 2017 an Hai wohl nicht mehr machbar. Auf EU-Niveau wird aktuell noch zusätzliche Strukturunterstützungsinstrumente geguckt, für die Landwirtschaft an diesem Krisenmoment zu unterstützen. Herr Minister, welche Optionen hält die Regierung hier am Land, für darauf zu reagieren, wie als Erhaltung zu den verschiedenen Möglichkeiten? Eine Frage, wie ist es mit der Verteilung und Ausbezahlen von den Fonds und den Möglichkeiten aus dem Milchhilfspark? Hast du schon alles gemacht oder stehen du nach Sachen op? Oder gehen die Diskussionen lorecht, ob den Assise Agricole gefordert, den der Staatsminister gestern angekündigt hat? Nom Minigipfel mit Staatsminister kündigt die Regierung lo, so wie an der Kultur Assisen un. Als dat, weil der noch immer nicht wisst, wer der an diese Bereiche machen sollt. Oder hat ihr auch ege Vierschläge der Motto hinholt? Steht der Weiber auch im Programm do? Ganz genau richtig. Aber wie hat Redner von ihrer Majorität gesagt dabei, mir geht ja nicht dafür, sich dahin zu sitzen, an sich umzugucken oder in die anderen Not zu lauschen. Da gehe ich ja davon aus, dass die Regierung auch mal eine eigene Meinung hat, aber weiß, was wie in Politik sie daran will machen, an den zwei Bereichen, an der du halt bis lo, man noch nicht an den zwei Bereichen alles davon hören. Selbstverständlich. Ich habe gestern assistiert, dass Kultur selber leben muss. Und die Regierung braucht, und Politik braucht für Unterstützung. Mit der Politik nicht soll der Kultur so weit richtig ist oder nicht richtig ist, und au contraire eine eigene Dynamik auch braucht und Unterstützung. Das ist nicht eine Meinung. Als man der Mode echt der Meinung, dass in der Politik zu dezidieren ist, was Kultur ist, und wie Kultur sich heute entwickeln. Es ist für eine freie Kultur und eine Kreation, die permanent als von Seite von der Kultur leidet. Und wer dezidiert, wie die Familienpolitik ausgesehen hat? Herr Staatsminister, den Viergängerin hat nach einer gewisser Zeit, an dem sie sich auf 4 Arbeitsstunden von ihrer Viergängerin steigt bekommt, das Archivgesetz, das Archivagegesetz deposiert. Wie ist der mit den neuen Archiven? Sie sind auch der Meinung, Kultur soll das sagt, soll das selber machen. Oder werft als Firma hatte kein
von Uwen Top-Down-Direktion an der Kultur den Leute gibt so weit gut oder nicht gut aus. Selbstverständlich, was Bibliothek, was Archiv, wo muss Gesetze gemerkt gehen, das ja wirklich alles mal Negeheit. Es so just, dass das Regierung der Meinung ist, dass die Kultur die Unterstützung braucht, Drame braucht, Bedingungen braucht, Lokalitäten braucht, aber nicht Politik soll so, wer eine Kultur richtig oder falsch ist. Und an diesen Momenten, wo am Land ganz viele Leute probieren, als auseinander zu trennen, als Kultur justement den Zement, den fertig bringt, dass die Differenzen, die zusammenleben, Städte sind und so angesehen sind. Ich höre schon von der linken Seite, wird schon gemeckert, mir das beweist aber, wer eine Ouvertüre verschiedene Leute auch bei den Hunden. Ich bin ganz froh, Herr Staatsminister, dass dazu der Erkenntnis kommen sind, weil das nämlich ganz richtig. Und da so wie auch vier drin Politik da gemacht gehen hast, mir schon aber auch gemerkt, dass er auf verschiedene Punkte rumgeholt, wie von dem, was er dem Satz für gesucht hat. Herr Präsident, ist Landwirtschaft als ein wichtiger ökonomischer Sektor, ein Wirtschaftsfaktor, dem seine Bedeutung weit über sein PIB undeel herausgeht. Und auch das gehört zu der wichtigen sozialen Kohäsion hier im Land, gerade so allerdings wie zu der wirtschaftlichen Diversifikation. Die wirtschaftliche Diversifizierung, von der der Staatsminister gestern ja so geschwärzt hat. Die Regierung muss das auch für den primären Sektor gelten lassen. An einem Sektor, wo eben Innovation auch groß geschrieben wird. Etwas, was Jesus auch immer überall gefordert und gefördert wird. Er vergisst nicht, dass der primäre Sektor auch Auftraggeber ist. Wenn die Landwirtschaft der Weinbau schlecht geht, da spüren die neu gelehrten Betriebe aus Sektoren das auch. Und das, Herr Wirtschaftsminister, muss sich auch interessieren. Die Landwirtschaft darf dafür nicht just nach an in Rolle als Straßenwärter gedrückt gehen, aber sie muss auch in Zukunft immer als produzierender Sektor an als produktiver Sektor angesehen gehen und das bleiben dürfen. Die Damen und Herren, es sind definitiv kein Happy Days zu Lützeburg. Für ein ganz rezent Aussage vom Wirtschaftsminister Rimzoll und zu paraphrasieren, mal gucken, ob die Landwirtschaft der Weinbau hier im Land 2018 wirklich besser geht wie 2013. Merci. Merci, Madame Modert. Damit sind wir Ende vom Volet Ökonomie und Kompetitivität gekommen. Und ich habe richtig verstanden, dass die Regierung zum Schluss antworten. Wir geben dann nahtlos übergehen zum nächsten Volet Sozialkohäsion und Wohlbefinden. An echt angeschriebenen Rednerin ist Madame François Hetogage.